Bongo und Knolle, mit Bier und mit Luntegras, saßen bei der Arge und haben rumgeharzt, wollten lieber chillen, nur nicht unbezahlt, zack war er da, zum bunten Bahn. Hi ho, hi ho, der Whisky macht uns froh, dü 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 dü, ah scheiß drauf. Yo ey, hier Knolle, da sind wir bei Frieden Candy, wa? Ah, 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 da, das ist die Hölle, wa? Da gehe ich nicht hin, auf keinen Fall, du! Oh, was hier, bist du beim Supertalent, oder wat? So, Digga, ich sach nur, düna springerweg, wa? Ja, see Fregaden, Alter. Und nun lass mal ins grüne Tal gehen, du. Ja, ja! Oh, was schreien so, ist doch an sich ne gute Idee. Ja, dann wird Zeit für den Real Shit, ja! Hau ab, du Angst! Ich brauch dich nicht! Bongo, du! Oh, nee, du! Was geht hier denn ab, du? Deutschrap! Schnell weg! Der Wald ist voll Psycho, Alter! Gängs doch! Boah! Boah, Alter! Boah, Alter, Hexenhaus! Alter, Bongo, Bongo, sind wir hier? Ich sag dir mal, ich sag dir mal, hast du noch ne Frage? Dann frag, dann stehst du, dann stehst du, dann stehst du! Wir sind aus dem Walde heraus! Ja, fuck it jetzt hier! Ja, ja, pass auf! Äh, äh, Knolle, äh, jo, boah! Was ist denn los hier, oder? Alter, gleich wächst mir ne Rübe, wa? Ich glaube, es hat hier! Wir haben uns verlaufen, du! Whisky, Alter! Ja, du ist mir geil, du, wa? Ja! Da vorne ist ne Straße! Die gehen wir nun lang, du! Jo, ich meine auch, da kommen wir wieder auf die Hauptstraße, Alter! Gott sprach, es werde nicht, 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 es werde nicht! Alter, da krümmt sich mir der Fußnagel, du! Schon wieder dieses Frittencandy! Back to life, back to reality! Ich krieg hier ne Macke, du! Jo, da will ich mich gar nicht mehr drüber aufreden! Egal, du, wa? Lass mal nach Hause gehen! You'll never walk alone! Oh, Post! Ah! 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 Buongiorno, die Herde! Ey! Ihr seid ja zu peinlich! Ich nicht reden! Rüchte, du jauch! Zum bunten Barsch! Wunderbar! Ah! Oh, fuck it, ey! Scheiße! Das wäre auch fair! Ah!